Bin ich, nein. Sorry. Ja, ich nehme noch ein bisschen Hustel, Hüstel. Ja. Und ja, wir haben da Full House, Mann. Hey, voll Full House. Und ja, wir können vielleicht sagen, zwei neue Mods drin. Der erste heisst, glaub, B, nein. Oh, jetzt sind Monster wieder im Weg, Mann. Immer die scheiß Monster. Vielleicht da oben? Ja, voll da oben. Hey, was willst du, dummes Teil, Mann? Oh, stirb. So, ja, in zwei neue Mods drin. Der erste heisst, glaub, Back. Ja, das kann jetzt nicht sein, Mann. Wo jetzt denn da noch mehr? Egal, stellen wir kurz auf Peaceful. Der andere heisst, glaub, irgendetwas, ich schau kurz. Kommt dann kurz da. Ah, Backpack, genau, habe ich es richtig gesehen. Backpack, der bringt so Taschen im Minecraft. Also mehr Items kann man dann haben, also unendlich. Also nicht unendlich, aber uah viel. Und dann nochmal einer, der More Foods Mods. Eben ja, dann hat der brauche ich doch das grad. Dafür haben wir einen Millionaires Mod nicht mehr drin. Er ist nicht kompatibel gewesen mit einer anderen. Und dann habe ich leider müssen rausnehmen und irgendwie eine Tasche machen. Also ein Bag. Und da ist er schon. Sehr schön. Und ja, oh, was hat der falsch rein da so. Und den können wir jetzt immer bei uns haben. Und jetzt mal kurz noch ein Ding. Eine Steinspitzhacke. Eben ja, und da kann man mehr Items, das ist wirklich uah nützlich. Zum Beispiel wie jetzt, da kann ich da Rechtsklick Steine da. Und ja, weiter geht's. Weiter geht's. Auf Hochdeutsch, ja, oh my God, Alter. Da mit dem Rucksack, juhu, oder mit der Tasche, egal. Ja, haben wir gerne, wenn es so viel ist. Ich fast schon ein bisschen zu viel, finde ich. Halt, ja, schon ein bisschen unnötig, würde ich jetzt sagen. Ja, und eben Essen können wir auch machen, wir können Sandwiches machen. Das ist auch egal, Mann. Aber ja, nicht jetzt machen wir das. Ich will mal zuerst einen Zaun machen, mal da hinten. Und dann da tue ich, tun wir, eben ja, was tun wir Tiere her? Also ich glaube Wolle, Schöf oder Schwein oder Timbermod habe ich auch noch drin. Ich bin auch in Minecraft, was ihr müsst 10-mal neu machen, alles ist wirklich, ihr könnt euch nicht vorstellen, was ihr für eine scheiß Arbeit geleistet habt. Wirklich langsam mit der Zeit habe ich wirklich die Nase voll gehabt. Boah, Alter, das hat so genervt. Und ja, vielleicht merken ihr, dass ich wieder das alte Textpack drin habe. Ja, das Bugs Partscraft haben wir wieder drin. Irgendwie gefällt mir das einfach so geil, man, ist so speziell. Und ja, schon gut so, haben wir nicht immer das Gleiche. Ja, der Link von dem steht auch wieder unten dran. Und was können wir noch brauchen? Und genau noch einen anderen Mod habe ich auch noch. Der Buch, also das Buch, wo alle Items drin, wenn man sie craftet. Das ist wirklich Hammer, Mod, man. Sogar von der Mods ist ein Rezept drin, wie man es macht. Zum Beispiel so Sandwich und so. Und haben wir... Nein. Ja. Locken wir mal noch die daher. Nein, zuerst machen wir mal einen Zaun. Da ein bisschen mehr Fälle. So, merci. Und dann will ich das Haus ein bisschen grösser machen. Habe ich schon immer gesagt. Aber jetzt will ich wirklich mal grösser machen auch. Weil es ein bisschen klein ist, finde ich. Aber es ist schon nicht so schlimm. Aber ja, mir gefällt es ja nicht unbedingt. Ja, so. So, genug Stickies haben wir. Und ja, morgen wird Freitag. Boah, ich freue mich so derb, Alter. Ja, das habe ich wieso. Weil auf morgen Freitag ist einfach ja ganz normal, finde ich. Und dann ist auf Pfingsten. Dann habe ich ein Tennismatch. Oh, bin ich Tennisspieler, ja, kann ich auch sagen. Ja, ist mein Hobby. Leichtathletik ist früher mein Hobby auch gewesen. Also früher habe ich Leichtathletik gemacht. Kein Bock mehr gehabt, habe aufgehört, leider. Aber ja, jetzt bin ich froh, dass ich aufgehört habe, weil es mir einfach nicht gefallen hat, zu und Ruhe. Ich muss sagen, machen wir hier lange Zone. Eben, ja, es hat mir nicht gefallen und dann bringt es nicht etwas zu machen, was man ja nicht gerne macht. Ist nicht gescheit, finde ich jetzt. Ja, ist ja nicht so, oder? Ist wirklich nicht so. Machen wir da kurz noch ein bisschen weg. Dann hätten wir auch das da genug Platz. Und da würde ich sagen, machen wir Kühe oder ein Schwein oder ja, mir ist egal. Perfekt. Der Baum noch. Der schwebende Baum. Huere logisch. Und das langt, glaub ich. Ja, das langt sowieso. Für so kleine Tierli langt das auf jedes. Auf jeden Mal, auf jeden Mal. Oh. Ist ein bisschen scheiß Deutsch gewesen. Auf jeden Mal. Machen wir mal zu Zäune. Also Gartentor brauchen wir auch. Oh, Stickers haben wir noch gar keine mehr. So. Zwei habe ich auch gemacht. Oh, perfekt. Nein, wir haben nicht gehabt. Nein, wir nicht. Gut so. Und so. Ja, was fehlt noch? Ja, der fehlt. Oh, Dennis, Mann. Nein, was fehlt noch? Ja, die Tiere, das Wichtigste fehlt, man. Vielleicht finden wir da auch in der Umgebung vielleicht auch Schweine und nicht dort hinten, weil ich nicht so Bock habe, dort hinten zu gehen. Aber wenn es weit ist, wir finden da hoffentlich schon ein paar. Ein paar, ja, ich glaube eher nicht. Gehen wir gleich dort hinten. Dann hätten wir aber die Schweine. Dann machen wir dann noch Kühe. Und natürlich noch Wolle. Halt, Wolle ist schon sehr wichtig. Aber wenn wir eigentlich jetzt ein bisschen haben, ist am Anfang recht wichtig. Aber okay, es ist ein bisschen scheiße. Und da kommt das erste. Dort hinten will ich noch das andere Schwein. Oder gerade alle da. Gehen wir alle, gehen wir alle. Da oder so hinten. Und dann wären wir komplett. Ah, jetzt haben wir gerade eine Familie gegründet. Kommen wir Schweine. Oh, was ist. Traumkunger auch. Oh ja, das könnte eben für das Buch machen, muss ich ein Tintenfass haben. Also ja, Tinte und dort sind gespawnt. Eben ja, also ich finde ja, Tinte haben wir kein Problem. Überall hat es ja die Squats. Also ich glaube, Tintenfisch ist jetzt überall. Und da ist ein bisschen dicht, Alter. Ja, sind alle nein, eins fehlt. Ach egal, drei lange ja. Kann immer noch ein Baby machen. Oh. Ja, sind ja langsam. Kommen, kommen, Kinder, kommen, kommen. Jetzt Reihenfolge, komm rein. Non Anto, Ronald. Ja, was, Mann? Ich will dich nicht liegen lassen. Komm, schau, komm, schau. Boah, Alter, man ist ja so blöd. Komm jetzt, verdammt nochmal, bist du so langsam. Jetzt sind wir wieder alle zusammen. Aber wenn wir eins verloren haben, oh, haben wir halt weniger, ein Kind weniger. Nicht so schlimm. Ja. Sind jetzt blöd, Alter. Ja, gerade nicht aufgeregt, ganz. Boah, fuck, jetzt habe ich Schwein gehabt. Und ich glaube, hier noch Baumpflanzen. Hier nehmen wir Baumpflanzen, mal immer, ich weiß auch nicht wieso. Sieht so schön aus. Bam, bam. Und ja, dann hätten wir schon unsere ersten Tiere. Sehr schöner Fortschritt. Oh, easy, yeah, geil, ganz geil, ganz geil. Und ja, Tintenfass haben wir das? Ne, Tintenfass haben wir das, hahaha. Ja, aber da jetzt gerade genug, genau. Gut, ein bisschen schneller, Dennis. Boah, Mann. Wasser ist schon recht langsam, sehr langsam. Da ist der erste Squad und zwei gekriegt. Ja, dann hätten wir das schon gemacht. Und dann machen wir unser schönes Buch, weil ich, ja, ich game schon recht lang Minecraft. Aber es gibt ja so viele Sachen, so extrem, wirklich. Man kann nicht alles wissen, also die, zum Beispiel so Ding, Workbench, nein, natürlich nicht, das ist jetzt einfach, meine Ding, ja, das Enchanting Table ist auch neu. Eben ja das. Und jetzt machen wir doch uns doch das coole Buch, haben wir sogar noch. Ein Buch brauchen wir. Und ein Tintenfass, also wirklich weniger geht's echt nicht, Mann. Und der Recipe, nein, Recipe Book. Yeah, Mann, ganz geil, ganz geil. Und jetzt können wir schon schauen. Juhu! Sehen wir 36 Seiten voller Items. Und das ist das Mod, also der Mod. Ding, Blue Black Backpack, keine mal. Ja, das ist Sandwich, Burger, Muffin, alles, ja, Bacon, eben der Sandwich, also. Ich habe viele Mods drin. Aber ja, viel, also alle kann man leider nicht, weil sie einfach nicht, also, dazu passen oder sie verträgen sich nicht gegeneinander, also sie sind nicht kompatibel. Deshalb finde ich es ein bisschen scheiße, egal, weil wir wirklich alle. Ich habe ja nicht der Buildcraft Mod also installieren wollen, habe ich die ganze Zeit schon gesagt. Aber wenn der scheiß Mod nicht geht, ja, ohne Mods ist er nicht gegangen. Ich bin einfach zu blöd gewesen, kann man, glaube, so sagen. Ja. Mann, jetzt bin ich echt ein bisschen ratlos, man. Ich keine Ahnung, was ich soll machen. Ja, gehen wir doch mal zuerst rauf da. Geh schlafen, ja, es wird Nacht. Tun wir noch schön die Sonne geniessen, solange sie da ist. Und das Wasser. Und die Schweine denen, die ich allein gelassen habe. Und es tut mir sehr leid, Schwein. Und ja, der Optifine Mod, den könnte ich noch installieren. Den habe ich nicht mehr drin. Aber ja, viel macht er nicht, nur mehr Optionen und Zoomen. Aber so 100 pro. Ja. Das wichtig finde ich. Oh, und wir haben voll auf einfach vergessen wieder zum Stellen. Und ja, jetzt können wir schlafen. Gute Nacht. Wow. Okay. Gehen wir gleich runter. Runter. Oh, ist ja nicht gerade schön. Und da sind unsere Ärzte. Ah, wir haben noch viele Knochen. Verdammt, Alter. Aber jetzt haben wir auch Backpack, Mann. Und ja, jetzt können wir wirklich jeden Scheiß rein tun. Brauchen wir eigentlich gar. Ja, könnten wir da oben ganz Backpack machen. Und dann hätten wir ja mehr als genug. So, sorry, kurz mit den Gorps, wenn man so will sagen. Und der Spinne, die greifen wir gerade an. Sie wartet schön auf uns dort. Ja, und der greift so. Sollte uns ja nicht angreifen. Ja, genau. Ja, jetzt hat sie halt uns angegriffen. Wenn wir sie angreifen, ist ja logisch. Selbstverteidigung gehört dazu. Ja, würde mich jetzt auch unbedingt. Würde mich auch. Und dann habe ich eine Idee gehabt. Also geht schon vor, nicht? Wir könnten doch. Ah. Ne, es sieht nicht gut aus. Na, schon gut, schon gut. Oder na? Vielleicht untereinander. So oder unten dran. Ne, finde ich auch nicht gut. Tun wir da alles fällen, alles ab, dass wir nichts mehr kennen wieder. Weil ich da hinten alles voller Tiere mache. Ui, mit Timbermod geht's ab. Mit Timbermod hier geht's ab. Hahaha. Alles weg. Alles muss raus hier. Und ja, bald sind Sommerferien. Ja, bald ist ein bisschen übertrieben, aber ja, eigentlich schon bald so. Also mehr in 4 Wochen, 5 Wochen. Das finde ich echt bald. Ich freue mich und ja, vielleicht ein paar interessiert. Wir gehen auf Holland. Das bin ich noch nie gewesen. Freue mich auch, ja, mit der Family. Also ja, geil, geil. Das ist ja unten, Mann. Ja, ohne meinen Bruder, ja, also, ich habe noch gesagt, ich habe einen Bruder. Der ist schon älter, der geht ja mit Kollegen Party machen. Ja, wie so halt die Älteren es machen. Würde ich dann auch, wenn ich ein bisschen älter wäre, aber weißt du, wenn ich wäre, geht schon eine Weile, leider. Und ja, jetzt haben wir schon die gefällt. Schon die Bäume gefällt. So.